Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Reaction-Video mit einem Off-Stream. Ich habe heute am Nachmittag keine Uni gehabt, dementsprechend habe ich Zeit. Und was macht der gute YouTuber? Genau, er macht Reaction-Videos. Also, legen wir doch einfach mal los. Ich habe mir da ein Video aufgeschrieben, und zwar vom Adi Totoro. Schweizer Promis ärgern an den Swiss Music Awards. Das Video wollen wir uns jetzt einziehen. Und wisst ihr was? Ich sage es jetzt mal am Anfang. Lasst doch einfach mal ein Like da auf dem Video. Absolute Simon Desue hier am Start. Legen wir los mit dem Video. Let's go. A P Skrrt. Schon mal etwas, der Lewis Capaldi im Video, sympathisch. Man kann sich unterhalten. I'm just a small artist in Switzerland. Can I have a picture with you? I love your fucking album. Come on, baby. Das habe ich jetzt auch noch nie gehört gehabt. Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier von den Swiss Music Awards. Das ist der Ort, wo die Schönen und die Reichen sind. Ich bin heute auch hier und wir ein paar Leute auf dem roten Teppich interviewen und schauen, was sie zu sagen haben. Der Grund, wieso wo der Adi dort hergegangen ist, diese Easy Clicks. Schon nur, dass der Lewis Capaldi Titel kann schreiben. Man kennt ihn. Wie viel bei The Voice ist fake? Nichts ist fake. Nichts ist fake bei The Voice. Kennst du Tina Umbricht? Ja, sicher kenne ich, ja. Ich habe mich nicht daheim versehen, aber ich weiß, was es ist. Eben, schau, sie schaut das Video safe. Tina, los, Musik ist Geschmackssache. Es ist eine Formsache. Vielleicht hast du an diesem Abend nicht so gesungen, für das es in mein Team gelangt hat. Ich habe ein Fiebermesser dabei für das Coronavirus. Ach geil, ist der neu noch? Wo steckt man sich das her? Du kannst es anstecken, wo du willst. Ich glaube, beim Arsch musst du 1 Grad abziehen. Okay. Also ich glaube, bei meinem Arsch musst du mehrere Grad abziehen, damit du aufs richtige Resultat kommst. Ist jetzt das Safety First? Ja, jetzt Schon steckst jetzt- du mir das ins Ohr rein, oder was machen wir jetzt? Ja, das mache ich gerne. Achtung. Wir nehmen hier die Temperatur, nicht nur stimmungstechnisch, sondern auch coronatechnisch sind wir gut ausgerüstet. 36,8. Ja, Wahnsinn. Was sagt man? Die Hand ist gerade abgeschleckt worden von einer Moderatorin. Also, Ja, und ich habe vorhin das Ding abgeschleckt, wenn ich den so angesteckt habe. Ah, ja, nachher kannst du mir noch die Zunge ins Ohr reinstecken und dann geht's los mit der Show. Da hinten, seht ihr? Die Hazel Brugger hat das aber auch nice moderiert. Ich habe die Sendung tatsächlich gesehen. Ja, ich habe da tatsächlich mir die Sendung gegönnt. Aber, also nicht alles. Nur mal ruhig bleiben. Nein, aber die Hazel hat das gut moderiert, muss ich schon sagen. Gerade wie man einen Basic Fernsehshot macht. Die sehen ein bisschen stoned aus. Nein, ich bin nicht stoned. Look. Du? Ich bin stoned auf Zebede. Hure empfehlenswert, Mann. We the Gang. Als Erstes frage ich mich, wieso bist du auf dem Teppich, weil es geht ja um Musik. Ich singe unter der Dusche. Ich bin und bin gar nicht mal so schlecht, ehrlich gesagt. Aber du bist bei Musikvideos dabei, das habe ich gesehen, beim Büssi, gell? Beim Büssi bin ich dabei, genau. Wer hat da genau gesungen? Weißt du das noch, wer da gesungen hat? Beim Das war der Büssi gewesen, der Büssi. Und? Und jetzt Nein, ich hab nicht gesehen, nein, scheiße, Alter! Es wäre jetzt peinlich gewesen, wenn du ihn nicht erkannt hättest. Ah, ich hab's schon gewusst, ich hab's schon gewusst. Nein. Ah, du hast es gesehen, gehabt. Aus dem Grund bin ich heute Abend eingeladen worden. Wieso bin ich nicht eingeladen worden? Ich habe gerappt. Das ist die Frage. Er gerappt? Ja, er ist ja eingeladen da. Ah, der Marc! Aha, der Marc ist auch im Hintergrund an der Kamera. Schön, ihn noch mal zu sehen auf YouTube. Also, zum Glück sehen wir ihn nicht, zum Glück ist er hinter der Kamera. Ist mitten auf dem roten Teppich. Ja, logisch. Habe ich keinen Kameramann mehr, Mann. Der Alkohol, gell? Da geht's irgendwo dort hinten. Niklas, wo ist dein Necklace? Können wir mal eine Brille täuschen? Da bin ich dabei. Komm, machen wir mal. Deine ist safe teurer als meine. Aber ist egal. Sehr gut. Dann wünsche ich dir noch einen schönen Walk hier auf dem... Das ist aber geil mit dieser Brille. Gell? Alex Zülle und Blade Runner Mischung. Was, Alex? Alex Zülle, kennst du nicht? Velofahrer. Ich mache YouTube, weißt Ich Judo. du? Judo, Judo. Jetzt musst du schnell kommen. Der kennt noch nie, keine Ahnung, wer das ist. Wer hat er da gesehen? Der Velofahrer? Noch nie gehört, der Velofahrer. Ja, wer interessiert sich schon für Velofahrer, ganz ehrlich? Nein, wir schnell umarmen. Wir sind grossartige Influencer, alle zusammen. Hasst du uns immer noch so? Nein, wirklich nicht. Ganz ehrlich. Und ich folge ihm auf Insta und ich habe sogar die Story gesehen, wo er da hure mit dem Krokodil die Zähne runterdrückt. Und ich bin verreckt, ich sage, so eins muss ich haben. Was machst du heute noch hier so? Ja, ist jetzt mein Gang hier und er möglichst schnell ans Apero. Das hier ist so die Kondomgröße von Max im... Ja, der wisst schon. Er kommt! Er kommt! Ey, das mal sagen wir uns richtig heu. Ja, eben. Hast du ein Schöttli dabei? Ich hoffe, ich habe gehofft, du hast es. Nein! Jetzt sind sie wahrscheinlich hässig, wenn ich jetzt sie unterbreche beim Interview. Nein, es ist der Ricci, bei dem ist es nicht so wichtig. Oh, nice! Was ist jetzt das gesehen? Er hat einen gekannt. Ich habe keine Ahnung, wer das war. Ja, voilà, scheiß drauf. Das ist einfach. Hast du gemeint, du musst ein Schöttli trinken? Nein, Bro, nein. Ich kenne deinen YouTube-Channel. Können wir ein Rhyme-Battle machen? Nein. Doch zu eine Silbe am Schluss. Hasse Rap. Nein, wir können es ja probieren, dann gib mir doch eine Chance. Nein, lass mich sein. Lappen. Lappen. Also ich sag Schlappen. Aber siehst, es fängt schon Problematik an. Was darf man jetzt da sagen? Wir sind tolerant, wir sind tolerant. Lappen. Kappe. Mappe. Sacke. Rappen. Ja, aber so geht's tausend Jahre. Ratten. Gott ertappen. Ja, klar geht's. Mbappe. Vater geht nicht, gell? Alle geht das. Bro, du kannst jedes Wort so zusammen. Wenn du es anders betonst, ja, schau. Geht das? Okay, dann komm, ich gebe es zu. Nein, das ist gut. Komm, geh nicht. Geh saufen. Weil du bist Geh saufen. der einzige Schweizer YouTuber, den ich jetzt erkannt habe. Hey, du bist gerade so. Was? Der Mimix hätte mir nicht erkannt. Wahrscheinlich auch besser so. Luzerner Dialekt ist bei mir ohne der Tür. Ist kein Witz. Und lieber einen Teppich gelaufen, man ist gerade ein bisschen leid. Da. Ja, das ist lieb. Ich tue mir selber auch ein bisschen leid, muss ich sagen. Wie läuft man am besten so durch, dass es nicht peinlich ist, weißt, dass man, weil eigentlich will man ja angesprochen werden. Das probiere ich eben noch herauszufinden. Ich muss sagen, ich glaube, ich laufe zum zweiten Mal in meinem Leben über so einen Teppich und am liebsten wäre ich eben absolut lonely. Weißt, dann wäre es ja kein Problem, wenn ich ganz allein hier wäre. Du weißt das wahrscheinlich fast besser als ich, wie man sich da am besten. Wieso? Ja, weil du da die ganze du schaust den Profis zu, wie sie es machen. Ja, Profis würde ich jetzt nicht gerade sagen bei den meisten Leuten, aber gell, du hast mal im Baselbiet gewohnt, oder? Also ich bin Basler Heimatort und Muttersprache. Ah, jetzt kommt's, das wollte ich schauen, oder? Ja, wenn es muss sein. Ja, kommt darum, wenn wir natürlich wissen, oder Basel Fasnacht abgesagt worden, gell? Ah. Hey, also das habe ich heute Jetzt musst du Baseldeutsch reden. Das habe ich heute Morgen habe ich das dann mitgekriegt und dann habe ich schon gefunden, hey, das tut mir richtig leid. Das tut mir richtig leid. Ja, was am Aber jetzt, oder dass die Basler Fasnacht abgesehen wurde, ist klar, ich bin jetzt nicht ein Fasnachtsfan oder so. Ist natürlich schade, dass so ein Event abgesehen worden ist, wegen dem Coronavirus. Aber ich habe jetzt auch nicht die Leute so mäßig verstanden, die jetzt gleich den Morgenstreich gemacht haben, am Morgen um 4 Uhr dorthin. Trotzdem sind sie gegangen, obwohl es eigentlich verboten ist gegangen. Klar, ist es nicht offiziell gewesen, aber wieso gehen wir nicht gleich? Ja, wieso nicht? Habe ich nicht ganz verstanden. Meisten impressive ist, dass du auch zwischen Berndeutsch und Baseldeutsch kannst switchen. Hey, Bradley Cooper, nice to have you here. Thank you. Thank you very much. How's it going with Lady Gaga? Lady and I, lady, like if I was. Lady and I have it good, yeah. English skill. The lady and I, we have it good. Hollywood is a good Platz zu leben. And no, I like very much the Ambiance, Atmosphäre da in Zürich, Luzern. Hast du herausgefunden, dass ich Schweizer bin, oder? Ja, schon. Hey, man hat es gemerkt. Okay, gut. Ja, weißt du, wie es ist? Weißt, wenn du der Bradley bist, es geht. Bradley, geil, es geht einfach. Red mal nur Englisch, red mal nur Englisch. Ja, Ich will das abkaufen. Ja, Dankeschön. Danke, see you, Bradley. Letztes Jahr haben wir getrunken, weißt du es noch? Bist du der YouTuber, Ja, der noch das Ding gemacht hat? Was habe ich gemacht? Der Saufen mit Promis oder irgendwie so. Ja, voll. Hast du wieder etwas vor in die Richtung? Sie haben es uns verboten. Aber schau, was sie machen, schau mal. Schau mal. Aber dir da unten. Jesus. Das hat jetzt gerade ganz falsch ausgesehen, wo du angeschaut hast. Wie viele Follower hast du auf dem Channel? 400.000, 500.000? Oha! Nein, 16.000. Ja, da müssen wir noch ein bisschen arbeiten dran. Ja, der Blick, so nicht. Er tut hier auf große Kappe machen, aber am Virus ist er dann nicht gewesen, hä? Am Bounce Cypher, oder? Ja, so nicht. Ist das zu wenig für dich? Ja, das ist super. Du irgendwann mal auf Montana Black Level kommen, oder? Oder der Justin. Nein, das ist Streamen. Heisst er. Ja, der Das Justin. ist ein bisschen Eis. Ist jetzt ausgelebt worden. Ja, hast du gesehen, Richard Mille, am saying. Davon, wenn man es zu viel. Aber warte, jetzt schaust Das hier, was? Er ist in der YouTube-Szene unterwegs. Wieso kennt er den Montana Black? Wieso kennt er Justin? Der hat doch auch meine Referenz gerade verstanden. Hä? In dem Fall YouTube. Kenn all the shit, mein Junge. Jo, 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 jo. Ja. Gar nicht schlecht, dann machst du es gar nicht schlecht. High five. Schön zusammen. Digga, ich schwöre, ich habe die Töne noch gut getroffen. Legende, dich Knöbel. Legende. Sympathisch sind sie übrigens, muss ich schon sagen. Nicht? Doch, eben, geil. Ja. Hey, what's up? What's up? You know what I'm saying, bro? Rap Switzerland, St. Gallen. Hey, I'm representing the shit. Kennst du Gian Maria Finger? Gian Maria Finger? Nein, sagt mir leider nicht. Das ist ein upcoming Rapper aus St. Gallen. Really? Kennst du ihn? Nein, der Karim sagt mir ab und zu mal neue Acts von St. Gallen, die sind nicht schlecht. Also ich feiere die und ich feiere natürlich auch meinen Sohn. Hey, fühlst du eigentlich so Trap und so Rap, dies, das? Total. Rin-Konzert, Moshpit, bist du drin? Ich bin offen für jede Musik, auch für Rammstein natürlich. Was? Rammstein. Ah ja. Kennst du den Rin? Ja, yeah, also ich habe ihn jetzt noch nie persönlich getroffen, aber ich bin ein mega großer Fan von ihm. Muss sagen, er macht sehr, sehr gute Musik. Auf Insta, DMs schon reingeslidet? Nein, noch gar nicht. Noch gar nicht? Nein. Du hättest können Voract sein bei ihm in der Schweiz, es hat gepasst. Ja, ich weiß nicht, ob es so passt hätte. Er macht. Du siehst auch ähnlich aus wie der Kalim. Oh. Yeah, Kalim ist auf jeden Fall ein sehr, sehr nicer Dude, kenne ich sogar, ja. Du bist von YouTube. Hey, sie haben im Fall Angst. Haben die eine Bedeutung? Ballon? Ja. Ballon hat immer eine Bedeutung. Es sieht auch hure eloquent aus, finde ich. Also Spaghetti auf den Haaren aus Versehen vergessen. Wahrscheinlich noch hat er sich noch irgendetwas zu essen gemacht, Michael Elsener. Ja, aber gut, wer hat nicht schon mal seine Spaghetti auf den Haaren vergessen? So, machen wir weiter. Der schlechteste Witz. Der schlechteste Witz von der Woche haben wir jetzt auch schon gemacht. Schon? Ja, so Leute, die so, weißt, so etwas können, die haben so Ballone um den Arm. Ich habe einfach gefunden, sie sind schon lange nicht mehr an der frischen Luft gewesen. Je nachdem, wenn man Hunde hat, muss man sie nach oben haben und mit Ballon hat man es einfach nach oben. Ja, sind auch pflegeleichter. Ja. Doch, sehr gut. Ja, das hat mich sehr gefreut. Mir auch. Erfolgreicher YouTuber. Hey, erfolgreich als Late Night Show auf YouTube. Letztes Jahr haben wir Schöttli getrunken, ich weiss nicht, ob du es noch weißt. Nein, der oben ist zu. Da ist zu wild gewesen. Du kommst ja aus Gelterkinden, gell, Gelterkinden, Oberbaselbiet. Ich kann nur mal fragen, bist du auch mal über einen Haar gegangen bei der Badi, um in der Nacht zu baden? Okay. Ich hab... Millenläden. Oh, jetzt... Ja, läuft wahrscheinlich durch. Jetzt haben wir ihn verpasst. Ja, Luis. Luis, hello, Adrian from Switzerland. I have two glasses with me. Thank you. And I want to make a photo with you with the glasses. Which one? Which one do you want? These ones. I like these ones. Yeah, these are very sexy. Yeah, thank you. Let's do it. A P. You're doing TikTok. I'm the king of TikTok. I'm just a small artist in Switzerland. No, can I have a picture with you? I love your fucking album. That's it. That's it. Come on, baby. Das habe ich jetzt auch noch nie. Aber der Lewis Capaldi, muss ich schon sagen, er kommt extrem sympathisch über. Einfach auch eigentlich keine Frage und ist ganz auf entspannt unterwegs oder mit seiner Frisur, also top. Gehört, jetzt musst du kommen. Jetzt habe ich mich gerade verschluckt. Das sagt sie nicht zum ersten Mal. Warte, darf ich geschwind drei Fragen erraten, die du gestellt hast dort? Ja. Wahrscheinlich erstens irgendetwas zum Coronavirus. Ja, fair. Dann, was bedeutet SMS für dich? Nein. Und am Luis Capaldi hast du gefragt, wie ist es, zurück in die Schweiz zu sein? Ich kann nicht mit dem Luis Capaldi reden. Wir haben ein Interview mit dem Luis Capaldi. Peace. Kannst du mal so geschwind posen, wie du würdest posen, wenn du auf der Bühne würdest stehen? Wieso auf der Bühne? Du einfach mal so machen. Ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. Nein, ist gut, jetzt kann ich es fürs Thumbnail brauchen, weißt du? Und sonst, wie geht's dir so? Hey, gut, dir? Ja, nicht schlecht. Nicht. Ja, wie läuft's? Hey, auch nicht schlecht, ganz okay. Ist cool. Ich hab gemeint, der Baschi ist schon durch. Ah, sehr gut. Wir können zum ersten Mal. Also, das ist wirklich so, dass. Kannst du es noch sagen? Ich muss auf die Story tun. Warte mal. Hey, jetzt machen wir das fake. Ich hab gemeint, der Baschi ist schon durch. Hey, wir können zum ersten Mal. Das ist wirklich so. Ja, Eistee. Das ist Tee mit Eiswürfeln. Du meinst den Eistee. Was machst du denn da? Dodo? Was machst du denn da? Hast du jetzt ein Wortspiel? Ja, das ist ein mega gutes Wortspiel. Der Dodo, der ist angelitten. Sprachen lernen, Babbel. Wie bei der Basler Fasnacht, oder? Er war schon traurig gewesen, dass Basler Fasnacht nicht stattfindet. Darum hat er sich das Outfit überlegt. Machen wir weiter. Ich weiss nicht, bei deinen Augen, ob du vielleicht besser eine Sonnenbrille anziehen. Findest du? Dann ziehe ich auch die hier an. Beide recht scheiße. Los auf, Frauen haben immer recht. Wer von dieser Gruppe ist alles high? Ich glaube im Fall niemand von denen. Bist du high, Bro? Bist du high? Er fragt, welcher von uns ist high. Bist du high? Niemand ist high. Alle clean. Alle clean? Niemand ist high. Bist du high? Nein, ich bin nicht high. Hey, mit euch kein Interview zu machen, ist ein Tabu. Double wäre, hättest du auch noch etwas können bringen. Du merkst, genug getrunken haben wir. Die sind hier hinterher gelaufen, um etwas zu holen. Ich gehe einfach nicht gerne mit leerem Glas über den Teppich. Entweder mit vollem Glas oder mit keinem. Nein, die können eigentlich gerade das Video beenden. Sagt einfach Peace und Blümli. Das ist eine wichtige Message, Mann. Peace und Blümli. Liebe raus in die Welt. Peace und Blümli. Skr, skr. Ja? Was soll ich sagen? Chilliges Video vom Adi. Ja, jetzt SMAs, ich würde wahrscheinlich dort selber nicht hergehen, keine Ahnung. Habe zu wenig am Hut mit diesen Leuten. Und wäre mir unangenehm, mit den Leuten einfach irgendwelche belanglose Fragen zu stellen. Aber eine Reaction, das kann man natürlich gegen gut machen, oder? Weil es schon in der Schweiz keine andere Videos gibt. So ein Ding ist das nämlich. Nee, Spaß, das ist natürlich ein nices Video. Gut gemacht vom Marti. Mach weiter so, nächstes Jahr nochmal ein paar easy Klicks. Kannst du dort abstauben und hoffe, euch hat die kleine Reaction gefallen. Ich habe natürlich extrem viel dazu beitragen, dass das wirklich auch noch Bereicherung wird für euch, jetzt das Video noch das zweite Mal euch einzuziehen. Absolut nicht. Und dann wünsche ich euch natürlich trotzdem noch eine angenehme Woche. Ja, es hat erst angefangen, ja, der Coronavirus ist unterwegs, aber wisst ihr was? Ich weiß so nicht.